Lon, roa, fl. Roa. No. No. Ja. No. Ja. Faj midtan a mås, ja. Di rinn kvind bin. Das heißt, dass mein Maus schlecht ist, ha? Das heißt. Was? Nix. Ei, ui, ui, es ist ganz schön hoch, ja, das verstehe ich schon. Oh. Rechts B. B, B und C Line. Nimm mal B Line. Line heißt das ja. Oder Line. Das ist ja Line. Ah, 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 irgendwas ist schon wieder an meinen Haxen. Das ist auch keine Kugel. So genau ist das an meinen Haxen geblieben. So genau ist die Socken-Kugel an meinen Socken gesteckt. Ist das die Parkhaus-Mission? Nein, das ist immer noch schief. Parkhaus-Mission. Net zwa! Ja, rot, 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 rot. Ja. Scheiße, der schießt aber. Ja. Na. Na ja, voll. Ja, fast. Knapp. Nehmen wir C-Line. Irgendwann will ich mir übrigens Rohrbomben basteln. Einmal keine Harpune. Also ein Rohr und ein bisschen Rohr. Gas. Wird ja langsam. Aber jetzt die Waffen auch. Auch geil, Alter. Boah, geil! Wir sind in alle Richtungen. Okay. Ja, Freunde. Kannst du das nicht, weißt du? Ja, das heißt, wir sind da hinten, oder? Ich hoffe. Ja, da, nicht. Holpert. Holpert? Voll. Ach so, Holpert. Holpert. Net anschießen, das geht net gut aus. Bestmögliche Verwendung. F9. F9. FPS ist einfach immer so Spaß. 12? Meine sehen? Ich hab nicht mehr. Das sehen? Kannst du zeigen? Alter, Stuka. Der Einsatz. Was? Wo? Mach dich dünn für mich. Okay. Da nicht mehr, ne? Da war grad kein Laser. Nein. Das dann gibt. Das ist gut. Mein Gott. Ich drück jetzt einfach quer und nein, mach ich nicht. Ah. Ja, nach links gehst du auf das Rohr und dann weiter rein durch. Und jetzt? Ja, das haben wir nämlich gedacht. Ich nicht. Das ist mir aufgefallen. Da hab ich ganz nach rechts gerannt. Nein, da nicht. Ja, ganz nach rechts. Viel weiter, so weit es geht und dann Shift. Shift? Ja. Nicht cool. Shift. Ja. Bist du wieder unten und kannst auf die richtige Seite hupfen. Versuch, von dieser Ebene wegzukommen, bevor die Verstärkung eintrifft. Okay, ja, hab ich dir vorher gesagt, nach links, aber es furcht auf mich keiner. Typisch, es ist so richtig, richtig, geht's mir am Arsch, alle miteinander, furcht keiner. Das ist sicher. Mach keine Faxen. Hoffe. Was, mach keine Wichsen? Faxen. Ja, Wichsen. Das ist definitiv Wichsen. War grad unpassend, das Kratzen. Was? Die Kuh, die schafft's einfach nicht. Arme Leif. Geil. Der Leif darf weiter in meinem Rücken als die meisten Leute, ja. Ich fühl mich dann gar net so wohl. What the fuck? Ja, bring mich um. Hopfen, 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 Hopfen und Malz. Bier? Verloren. Bayern. Rutschen. FC. Rutschen. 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 Spring! Ui, waren alle. Nicht ganz. Ist nur noch gerutscht. Drake sagt, er hat einen Runner in deiner Gegend. Er hat ihm von jeder Menge Aktivität auf dem Schiff berichtet und er hat vielleicht deinen Mann auf dem Oberdeck gesehen. Ich muss hier rauf! Oder net? Aus! Das. Ja gut, locker, no, nochmals, richtig. Das andere. Spielfeld. Ist da gleich was für. Hat sich da grad net angehalten, ne? Jetzt halt es an. Und jetzt geh ich da um und rechts hintere Hopfen. Wieder net gehabt, bin net ich schuld, danke. Bitte. Geht's? Ah, das geht aber net, oder? Ich weiß net. Nein. Das ist rausgekommen. Wohin? Ja. Kein Problem. Alles im Leben. 8,59. Okay. Rufst den Ebergassinger? 8:59 Uhr, das ist der 25., heute ist Freitag. Wurscht, vielleicht haben sie offen. Wir haben ungefähr 30 Lokale gesucht, bis wir gefunden haben, was offen hat. Ja, könnte sein, dass die Pizzeria in Ebergassing offen hat. Die coole Pizzeria hat sicher offen. Ach, die probier's. Ruf nur aus, die sagen dir ja, was net da sind. Eins, aber, weißt du, und das dann best. Jetzt wieder Montag. Nein. Du kannst auf. Da? Nein. Wo du gekommen bist. Da? Ja. Stehst du da davor, da wo 4B steht, und machst auf Arena Q. Die Arena offenbar net auf. Mach da einen Wallrun. Nein, auf, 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 auf. Net da. Auf. Eine weiter auf. Hinter dir. Auf. Danke. Ja, genau. Oh. Was? Bist deppert, das merkt er sich. Na. Okay, gut, cool. Na! Drake sagt, er hat einen Runner in deiner Gegend. Er hat ihm von jeder Menge Aktivität auf dem Schiff berichtet und er hat Sterben war auch besser gewesen. Wir müssen damit jetzt verarschen. Ha? Nichts? Oh, danke. Dreht's auf! Langsam, ruhig. Das bringt sie nix. Alter, so ein Schiffsfeeling-Bringer. Das kommt aber net. Ich weiß. In der Nähe von Autodeck 6 müsste es einen Weg aufs Oberdeck geben. Tangy. Da is hallerbasch dunkel. Fuck. Aha. Hui! Es is noch besser, es is noch viel besser, als ma geglaubt haben. Ich hab grad angerufen. Und? Herzlich willkommen. Unter der von Ihnen gewählten Rufnummer ist uns kein Teilnehmer bekannt. Bitte überprüfen Sie die Rufnummer nochmals. Vielen Dank. Das war meine Lieblingspizza. Welcome. The number you've dialed is not in service. Please check. Thank you. Herzlich willkommen. Unter der von Ihnen gewählten Rufnummer ist uns kein Teilnehmer bekannt. Du kannst Eine Margarita, bitte. Nochmals. Ja! Herzlich willkommen. Unter der von Ihnen gewählten Okay. ist uns kein Teilnehmer bekannt. Bitte überprüfen Sie die Rufnummer nochmals. Vielen Dank. Jetzt hast du das überprüft, gell? Ja, grüß Gott. Ich hätt bitte gerne doch ein bisschen Knampf auf meiner Margarita. Geht das? Geht das? Danke, supi. Ich glaub, da geht's. Aber Ist grün. Not at all. So weit sind wir schon. Ich hasse die Spiel, ich hab das letzte Mal gespielt. Super, tschüss, dann nämlich gleich das Depperte zusammen und dann bist du pudert und noch viel mehr war billig. Sie wissen, wie man die Fasseln einsetzt. Ich will's nur gesagt haben. Das hab ich schon draufgekommen. Hast schon draufgekommen? Da bin ich froh, dass ich nicht draufgekommen bin. Nein, ich hab drauf. Dings heißt. Hast du noch nie draufgekommen, gell? Nein, nachdem es gleich gibt, die das Kommentarschirm. Wo sind denn die jetzt? Der ist schon unten. Ja, genau, auf der Seite. Fuck. Fuck. Ich glaub, er weiß, wo du bist. Nein, doch nicht. Ja. Doch. Ja, er kann auch da durchschießen. So, jetzt hat die. Jetzt einmal, war der mal vorne gewesen. Nicht gut. Ah! Da oben. Das heißt drum. Fucking run! Nicht gut. Da sind keine Hebel in der Nähe, das ist gut. Hey, da geht's aber nicht. Ah! Fuck. Ja, das war meine zweite Meinung gewesen. Und keine Kohle mehr da. Scheiße drauf. Du steuerst nimmer du, oder? Doch. Ah. Ja, na! Ich will dir nur Zeit geben. Au! Muss ich wegrennen? Erst! Ja, kann ich auch. Gib mir den Puffen, ha, du. Celeste. Was? Das ist Celeste? Ja. Oh. Jetzt geht die Story. Na! Schieß, komm, bitte! Jetzt, also, wie soll ich das jetzt umbringen? Vielleicht gar nicht. Ich weiß nicht. Ich kann mich ehrlich gesagt nicht mehr erinnern. Probieren wir's mal.